Ich danke allen, die meine Träume gemischelt haben. Sie haben meine Fantasie befriedigt. Ich danke allen, die mich in ihr Schema treffen wollten. Sie haben mich dem Wert Freiheit gelehrt. Ich danke allen, die mich gelogen haben. Sie haben mir die Kraft der Wahrheit gezeigt. Ich danke allen, die nicht an mich geglaubt haben. Sie haben mir zugemutet, Berge zu versetzen. Ich danke allen, die mich abgeschrieben haben. Sie haben meinen Trotz geschürzt. Ich danke allen, die mich verlassen haben. Sie haben mir Raum gegeben für Neues. Ich danke allen, die mich verletzt haben. Sie haben mich gelehrt, in Schmerzen zu wachsen. Ich danke allen, die meinen Frieden gestört haben. Sie haben mich stark gemacht, dafür einzutreten. Ich danke allen, die mich verwirrt haben. Sie haben mir meine Standtum klar gemacht. Und ich danke allen, die mich lieben, die mich lieben, die mir gaben mir die Kraft zu leben.